Gut, lassen wir anheben. Seid alle gegrüßt. Ich bin David Braun, ich bin der akademische Direktor von der intensiven Sommerprogramm für jüdische Sprache, Literatur und Kultur auf Namen von Uriel Weinreich beim Jüdischen Wissenschaftlichen Institut JIVO in New York. Wie ein Teil von unserem Sommerprogramm, das 54. Jahr von der Sommerprogramm, und heintiges Jahr sind wir in zwei Abteilen, seit Ponem in Klasszimmern in New Yorker JIVO, wie euch kybernetisch durch Zoom, haben wir die Lektienserie wegen der jüdischen Zivilisation, was bringt unsere Talmidim und den breiten Eulen ein Lektie a Woche auf Jiddisch und ein Lektie a Woche auf Englisch bemeschach von die 6 Wochen von unser intensiver Programm. Und die Lektions kommen vor auf Themen, was gerne interessieren, dem jüdischen Interessent, dem jüdischen Konsument, dem jüdischen Forscher. Unser heutiger Lektor ist Yitzchok Niborski, bekannt über der Welt für seine Jiddisch-Lehrerei und Jiddisch-Forschung. Auch für seine Menschlichkeit soll verzeichnet werden. Er sitzt in Paris, wo er ist eine führende Figur im Pariser Jiddisch Center. Und sein Thema heint ist Aaron Zeitlins Theater. Yitzchok, du hast das Wort, Dankfang sei mit uns. Schönen Dank, David. Ich begrüße herzlich alle gute Freunde, die sich jetzt zwischen Eulen, ein paar habe ich bewiesen zu entwickeln, andere will ich nicht beweisen zu schreiben an entwickeln. Doch ich freue mich sehr, was wir sind zusammen bei der Gelegenheit und ich trete zugleich zu der Themen. Minastan wissen eine Sache von euch, die biografische Daten von Aaron Zeitlin, aber in 3 Wörter will ich es überhausen. Das ist koidem kol einer von den hochschefsten jüdischen Poeten und Dramaturgen vom 20. Jahrhundert, was hat sich ausgezeichnet mit einer ersten Periode in Polen zwischen 1923 und der Weltmilchome und nachdem ist er noch gewesen sehr produktiv und sehr wichtig in Amerika, besonders in New York, bis sein Tod in 1973. Er ist geboren geworden in Weißrussland in 1898, das heißt, er hat gelebt 75 Jahre. Wir können sagen, von seinem schöpferischen Leben ist eine Hälfte vorgekommen in Warschau und eine Hälfte in Amerika. Er hat gelebt über so von die Kinderjahren an. Wenn seine Eltern haben sich besetzt in Warschau, hat er dort gelebt. Ein Jahr, 1921, hat er verbracht in Eretz Israel und zurückgekommen in Warschau. Vom Kind bei Sohn ist er der Zeugen geworden, ich auf Jiddisch, was das ist normal für jeden in jener Zeit und in jenem Mekoim ist, ich auf Hebräisch und von einem Alter von 8, 9 Jahren hat er schon geschrieben Lieder auf beide Sprachen und als ist er geblieben, ein zweisprachiger Schreiber, ein zweisprachiger Poet, all seine Jahre und ein Meister in beide Lashones. Ich will sich beziehen, der Rückkehr zu sein Theater, aber ich will sagen, fort ein Wort wegen seiner Poesie, weil angehäuben hat er wie ein Poet. In die ersten 20er Jahren, bald noch zurückkommen von der Israel, wo er verbringt ein ganzes Jahr in 1921, hebt er an publizieren Poesie. Ich meine schon in der Erwachsenenperiode, von den Kinderjahren ist schon etwas eine andere Sache. Hebt er an publizieren Poesie und von 23. an erscheinen zwischen einer Sache kurze Lieder, erscheinen euch 3 große Poemes, Betatren in 1923, Kesser 22, seit Meuchel, Kesser in 23 und Josef de la Reine in 27. Ich schreibe auch nicht die Namen einzusparen Zeit. Ich will nur sagen, das sind große Poemes, die sind direkt inspiriert in der Jerusche von Kabole. Und das ist Zeitlin Steine. Er schreibt
eine Poesie, was man kann sie bezeichnen wie avantgardistisch. Das heißt, als in den Jahren von dem Avantgarde, ja, in den Jahren von Chalastre, von Insichisten, von anderen modernistischen und avantgardistischen Bewegungen, in dieselben Jahren ist Arend Zeitlin auch ein Avantgardist, aber ein Avantgardist von einem anderen Schnitt. Broderson, Ulysses Grinberg, Peretz Markisch, Ravitch, die Insichisten in Amerika, sie alle sind Avantgardisten mit der weltlichen Natur. Und Zeitlin will sein von Nonneborn nicht ein religiöser Poet, ruft sich nicht so, mit seinem eigenen Termin ist ein emunediker Poet. Das heißt, ein Poet, ein Gläubiger. Nicht wichtig, wie stark hielt ob die dreußendicke Protein von Religiöskeit. Der ruft sich nicht religiöser Poet, nur ein Poet, ein emunediker, und das ist der größere Unterschied zwischen ihm und die anderen Avantgarden. Die anderen Avantgardisten. Nachdem wir Otto Basoy in die ersten 20er Jahren geschrieben als eine Poesie, was sie dort erwähnen, euch angerufen, kosmische Poesie, weil er vernimmt sich mit den größten Themen, was haben zu tun mit Mystizismus, mit Kabbalah, Themen von Weltbeschaff, Themen von Keuches, was wirken in dem Kosmos, Themen, was haben zu tun mit was für ein Ort hat die Menschengeschichte in der größeren kosmischen Kavone von dem Beschäfer. Und das tut euch mit Bildern und mit Terminen, was einen inspiriert in der Kabbale. Das ist euch sein theoretischer Teil. Sagt, jüdische Kunst, literarische Kunst, aber auch viele plastische Kunst wird sein echt bloß, wenn sie wird schöpfen, beikert von den Inhalten von der Kabbale und euch von der gewaltigen Bilderwelt, von dem Zohar, ja, von dem Sefer Zohar. Ist mit einem ästhetischen Zugang und mit einem Zugang zu Inhalt schafft seine Poesie. Und in einem gewissen Moment, in der zweiten Hälfte von den 20er Jahren, beschließt weiter zu schreiben Poesie, versteht sich, aber euch anzukommen zu Theater. Minastam hat gemeint, als durch dem wird auch einen Zutritt mit seinen Gedanken, mit seiner Inspiration zu einer breiteren Eulen, wie bloß mit poetischen Schaffungen. Und es geht im Tag sehr im Leben, überzugeben, eine breite Eulen zwischen anderen Sachen, sein Guck auf Geschichte, was ist euch, ein Guck auf Politik. Ist ein Sohn von dem größten religiösen Denker Hillel Zeitlin, ein berühmter Name in der ganzen jüdischen Welt in jenen Jahren, ein hebräischer Schreiber, ein jüdischer Schreiber, ein Popularisator von Kabbale, ein Popularisator von Chassidismus, eine große, mächtige Gestalt, was hat zendliche Tausender Lehener, öfter viele Hunderter Tausender Lehener, und mit demselben Geist ist ein Tate, aber fort mit anderen Formen, nennt zu der Weltlichkeit, Gott stark anders von Weltlichkeit, mit dieser Inspiration, mit solchen Anderskeiten, arbeitet Arend Zeitlin über seine Literatur. Es ist sehr schwer, ich soll brotendig herumreden, jede Thema oder jeden Motiv, was wir finden in Zeitlins Theater. Hat geschrieben in die 30er Jahren auf Jiddisch nicht mehr wie 9 Theaterpieces. In einem Synthese, was ich habe angeschrieben, zu präsentieren, die dosige Lektie, habe ich geschrieben 12. Ich habe Alpitois hereingerechnet,
die 3 hebräische theatralische Schaffungen, was hat geschaffen nach der Zweiten Weltkrieg. In der Emerson hat sich seine Theaterschaffung auf Jiddisch gezeugt von 1927 bis 1939 und hat in der dosiger Zeit geschaffen 9 Theaterpieces von gar verschiedenen Sorten, gar verschiedenen Charakter und was haben noch gehabt, jede eine a gar anderen Masel. Ich will nicht reden wegen jeder Sache in die dosige Pieces und auch viele nicht wegen dem Rov, Themes und Unionen und Gedanken und Kavones. Zudem wollten gedacht haben, ein langes Seminar mit 20 Begegnungen und dann wollten gekannt etwas auftan, Arumaren Zeit ins Theater, aber auf ein Spitzmesser, ein Blick rein, ein Schmeck rein, in heute einer von den Hauptthemen, einer oder 2 von den Hauptthemen, ist ein größer Indien bei ihm, ist gegenzuwirken dem Cook, was seine Epoche hat, auf dem Gang von der Geschichte. Die jiddische Literatur wird geschrieben in einem größeren Maß in den Rahmen von einer gewissen Cook auf Geschichte. Bis jene Zeiten hat man wenig geschrieben, glatt zu der Ästhetik oder glatt zu den Ausdrücken lyrische Emotionen. Es ist gewähnt, war der lyrische Poeten Größe, aber Rav Minyan von der jiddischen literarischen Schaffung bis und in die 20er, 30er Jahren ist gewähnt eingespannt in dem Gang von der Geschichte. Die jiddische Literatur von der Askolezeit und auch später ist gewähnt progressistisch. Das heißt, man hat geglaubt, als die Geschichte bringt Progress, nicht nur sie muss. Also das ist der normale Gang von der Geschichte. Das ist ein Gedanke, was es gewinnt, nicht nur bei jedem versteht sich. Das ist der ganze Gedanke von der Aufklärung, von der Askole, ja. Aber bei jedem hat vernommen sehr zentral wird die ganze Zeit. Und später, schon im 20. Jahrhundert, die marxistische Gedanken, die Geschichte hat eine gewisse Logik, sie muss durchgehen an solche Stapeln und sie muss bringen an solche Entwicklungen. Die Geschichte ist in der Emerson der Gott, was führt dann mit dem Gang von der Menschheit. Ja. Diese Progressisten und Marxisten von Asa oder Asa-Schattierung, es geht nicht in suchendem pinktlichen philosophischen Zugang von jedem einen, nur die Stimmung, dem Gedankengang, dem Zugang. Progressisten und Marxisten vernehmen dem Oben an auf der jiddischen Gas, in der jiddischen Literaturkritik, in der literarischen Schaffung, in Theater, oder es ist da Verweilungsliteratur und so, ja, aber ich schreibe nicht die Geschichte von der Literatur, jetzt ich rede wegen Zeitlingen. Zeitlin will weisen einander gucken auf Geschichte. Geschichte ist nicht, wie sie trachten der Marxist, der Koich, was führt die Menschheit zu gerechteren Stapel von ihrer Existenz. Geschichte ist nicht kein gesäderdicke, progressierende Linie, wie es trachten Positivisten, Progressisten, kein progressierende Linie, was führt zu mehr Wissen, mehr Wissenschaft, mehr euch größere technische und ökonomische Möglichkeiten und schon dabei euch ein schönerer Lebenssteiger, mehr Demokratie, mehr Menschlichkeit und noch solche schöne Werte. Nicht bei Jahrenzeitlingen. Geschichte ist ein Mysterium. Geschichte ist ein blutiger Prozess mit der Sache Überhaserungen,
nicht kein progressierende Linie, nur eine Sache über Chasurungen, über dieselbe Leidenschaften, dieselbe Mieskeiten, dieselbe Ambities, dieselbe Reziches, was Chasuren sich über von dort zu dort und von Epoche zu Epoche. Und das ist ein Mysterium, was hinter ihr steht aber Schäfer, was hat ein Ziel und hat eine Kavone. Das ist eine von den größten Themen. Zusammen mit dem kommt ein Thema oder ein Zugang, was wir können rufen, ewige Unzufriedenheit. Weil, es ist also schwer zu verstehen, wohin die Geschichte zielt. Und wir können sie nur, sagt Zeitlin, benehmen, wie ein Prozess, was ein Beschäfer, ein behaltener Beschäfer hat gelost in Gang mit der Kavone, als der Prozess soll sich einmal endigen und der Beschaf soll rübergehen in ein anderes Stadium. Aber genau, was ist Stadium? Ja, Mashiachs-Zeiten. Aber wer kann sich es vorstellen, Mashiachs-Zeiten? Ist jeder andere Zugang zur Geschichte kann bringen zu Zufriedenheit. Ich habe verstanden die Geschichte, sagt der Progressist. Kann sich patschen im Beichel. Es ist ihm gut. Weiß, als der Progress führt gut, führt wohin Bedarf. Technischer Progress, ökonomischer Progress, wissenschaftlicher Progress und auch politischer mit Demokratie, Republikaner, Formen und so weiter. Schön. Ist zufrieden, ist schön ruhig. Hat einen Guck und hat ein Ziel. Der Marxist hat eine Wade. Es ist ein dialektischer Prozess. Man weiß, es wird sein so, und danach wird sein Punkt das Verkehrte, und danach wird sein der Synthese, was wird übersteigen, die These, die Antithese, und das wird führen, weiß genau wohin, aber so darf schon nicht zu viel sich schlagen Kopf im Wand. Zeitlin ist der größere Wecker, als man soll sich ja schlagen Kopf im Wand. Bringt nicht keine Lesung, bringt nicht keine Erklärung, bringt nicht kein Zustand, zu welchem wohl gewollt führen, seine Leheners und die Zuguckers von seinem Theater. Bringt die Unruhigkeit, die gesederliche Unruhigkeit. Das Bedürfnis ist, sich zu fragen, sich abzufragen, sich zu mattern. Aber nicht kein Ideologies, was helfen einschlafen und was helfen, Scholem zu machen mit der Welt, wo sie dort kennt, auf Kaporis. Für was soll man mit ihr Scholem machen? Für was soll man sein zufrieden mit ihr? Das ist etwas von Zeitlinien. Ich kenne nicht, es war viele in der Sache länger in der Verantwortung nicht gekannt, ausschöpfen als Ding. Das ist etwas von dem, was ich habe gewollt da sagen. Und ich will es illustrieren mit dem Inhalt von seinen Theaterpieces und der Riker von einer von sie. Ich habe es gemolden in dem Präsentierungssynthese. Seine erste Piece ist ein Drama mit dem Namen Brenner, angeschrieben in 1927. Es ist nicht die erste gedruckte Piece. Ein anderer hat sich gedruckt früher, aber weiß euch, als Brenner ist die erste. Der Held ist der Schreiber, gut bekannt in jener Zeit, ist er schon ein bisschen vergessener, Brenner. Ja, das will ich anschreiben, aber der läuft mir. Ja, in einem Schmueskestel steht da sein Name, Josef Chaim Brenner, ein Geborener in 1881 und ein Umgekommener, weil er ist umgekommen in 1921. Ist gewesen ein Jugendhaber von Aaron Zeitlin-Staten, von dem Philosoph Hillel Zeitlin. Und ist gewesen ein Schreiber Beiker auf Hebräisch und ein bisschen auf Jiddisch. Und hat gelebt sehr ein unruhig Leben
ist gewesen ein Nietzscheaner Denker, ein Sozialist in gewissen Momenten, ein Anarchist in gewissen Momenten und in einem gewissen Moment ist er weggefahren, sich besetzen in Eretz Israel. Zeitlin hat von ihm gemacht, ein Held von einer Drame. Und von der Drame will ich nur zitieren, ein Moment. Brenner ist in England, also ist da gewesen mit Nemesis Brenner, ja. Geboren geworden irgendwo in Ukraine, sich gewalgert, da und dort, angekommen in England, dort abgewinnt ein Stück Zeit und von dort weg in Eretz Israel. In der Drame lässt Zeitlinen Brenner in sagen, in seiner Verzweiflung, in seiner Verzweiflung, weil gefindet sich nicht kein Ort, gefindet nicht kein Entweder. Er ist durchgenommen mit den Leiden vom jüdischen Volk in jenen Zeiten von Pogromen und von Redifes, ja, wir reden wegen 1903, 1905, Keschen, Hommel, Blutbäder und Reziches auf Tritt und Schritt. Brenner ist im Ganzen herum durchgenommen mit Jesch und er sagt zu sich allein, ich habe viele nicht in Wand, sich zu schlagen dem Kopf in ihr. Und von dem kommt ihm der Gedanke, Eretz Israel, dort oben jeder hat, wo sich zu schlagen Kopf in Wand. Sie steht an Wand, sie da, wo sich zu schlagen Kopf in Wand. Ja. Er fährt in Eretz Israel und er gefindet uns, als der Eulen dort schlägt sich nicht Kopf in Wand. Sie da die frumme Jiden, die Meie Sheorimnikes, die was mir ruft ein Charedim, seien sie Poshet Schnorrers, resignierte Schnorrers, sehr größer Gott, mobilisiert nicht sehr Emotionen, er bringt sie nicht zur Erhebung. Und die weltliche Jiden seien allein zufriedene politische Tuers, mit seinen Ambitien, mit seinen Kriegereien, mit seinen Konkurrenzen, auch mit seinen Auftun, technologischen Auftun, aber es ist da schon ein bisschen Chaluzim, es ist da das und jens. Brenner in der Piese drückt uns seinen größten Umzutreu zu dem Allem. Und das ist ein Teil von dem, was Brenner stellt mit sich vor. Ja, in der Piese, wir reden nicht wegen was Brenner ist gewesen im Leben, der MSR biografischer Brenner. Zeitlin sagt, ich schreibe nicht wegen dem biografischen, ich schreibe wegen dem scheurisch-hannisch-schombedicken Brenner. Das heißt, dem Brenner, also wie ich sehe, den Wurzel von seiner Schomme. Und das ist der Mensch von der tiefen Unzufriedenheit, weil es fehlt ihm die Erhebung, es fehlt ihm die Unruhigkeit, es fehlt ihm die Häfen, was wollten gedarf tun, als die ganze Gesellschaft, das ganze Volk und jeder Mensch allein soll sein in einer gesederlichen Aufbräus und nicht soll sitzen und sich absitzen, ja, in einer resignierter Ruhigkeit oder in einer allein zufriedener Ruhigkeit. Otto hier ein kleiner reinguck in der Drame Brenner, seine erste Drame. Die zweite Drame, Janke Frank, geschrieben, heißt es noch Brenner, aber gedruckt früher, es ist darum 1929. Die Drame Janke Frank bezieht sich wieder zu historischer Gestalt, aber von einer älteren Tkufe. Das ist, was wir auf der falsche Maschiach, Janke Frank. Ja, wir haben in der jüdischen Geschichte falsche Maschiachen. Punkt, wie haben wir wohl gewusst, wer es ist ein Emeser Maschiach. Ja. Aber Janke Frank ist ein falscher Maschiach. Er hat gelebt historisch in der zweiten Hälfte vom 18. Jahrhundert und zwischen seinen Gedanken ist gewesen, etwas wie zu neu schmelzen, zu neu wissen, Jüdischkeit mit Christlichkeit. Ja? Und sie gewesen ein Mensch, ein Aventurist, er hat der Griech durch gewisse politische persönliche Dergleichungen und noch verloren das, was er dort gehabt, der Griech. Aber ich gehe nicht rein in der Geschichte von Janke Frank. Mich interessiert der Janke Frank
von der Piese. Zeitling bleibt uns da eine Figur, ein Mystiker, ja, falscher Meschiach, nicht falscher Meschiach, aber durchgenommen mit einem mystischen Schwung, mit einem mystischen Gedanken. Und was will der Janke Frank von der Piese? Er sagt, wenn Jüdischkeit und Christentum, das heißt, wenn der jüdische Stamm und der goyische Stamm, wenn Jankes Kinder und Esefs Kinder wollen sich zu neu schmelzen, wird das bringen einen gewaltigen Ausbruch von Koyach, von Kraft, von Macht. Und das wollen wir. Wir sind mit von der Eingeschrumpenkeit, der Begrenztheit, der Bescheidenkeit. Wir wollen als Macht und Kraft und Energie sollen aufspritzen. Und das kann nur sein durch den Neuschmelz von jedem mit Christen. Und er sucht, ich will nicht reingehen in die Protein, er sucht in der Richtung und es geht nicht. Was bekommt sich von dem ganzen Neuschmelz von jedem mit Christen, von einer jüdischen Tochter mit einem euch gestellten christlichen Aristokrat? Es bekommt sich ein Neufel, ein abortiertes Kind, ein Kind, das kann nicht leben. Frank, lasst nicht darauf die Hand. Das ist nicht gegangen. Prüft der Schaffner Geulen. Prüft Schaffner Geulen. Durch etwas beweist er, dass der Geulen soll bekommen ein bisschen loschen. Aber es ist ein ebendiger Geulen, ein kleiner, ein krummer, ein kalliger Geulen. Aber er fordert als Ding. Er wollte gewollt das Teller vom Himmel. Er wollte gewollt Macht und Kraft und alles. Durch die beiden Momente von Janke Franks Aventure lacht Zeitlin ab oder lacht nicht ab, beweist die Nichtigkeit von dem Gedanken, was ist damals in der Mode, bei jedem, bei nicht jedem, die Beschaffung von einem neuen Mensch. Wer es kennt die Geschichte von den ersten 30 Jahren vom 20. Jahrhundert, weiß, als die sozialistische Bewegungen, was mehr nennt er zu den kommunistischen, aber alle Schattierungen von dem Sozialismus und auch alle Schattierungen von Zionismus haben gepredigt, man schafft einen neuen Mensch, man schafft einen neuen Jid. Und die Piese sagt, sie nicht so als eine Sache. Ein Mensch kann nicht erschaffen, kein neuer Mensch. Janke Frank kann wählen, schaffen einen neuen Mensch durch Vereinigen dem jüdischen und dem christlichen Jiches. Es bekommt sich ein Kalike. Kann wählen, schaffen einen neuen Mensch durch Ausschmieden der Geulen. Es bekommt sich ein Kalike. Nicht so als eine Sache, wie als ein Mensch soll beschaffen einen neuen Menschen. Ist es durch ein Wend zu der Geschichte, schon alter Geschichte von einer meschichischen Bewegung bei Jeden, geht ein Patschenponem der Ideologie, was ist in der Mode, in alle politische Richtungen, in alle politische Richtungen, was nehmen herum Jeden in jener Zeit. Ein dritte Drama, was hat sie nicht gedruckt. Ja, habe vergessen nachzuweisen. Ich habe geschrieben Janke Frank, aber vergessen nachzuweisen den Namen. Die dritte Drama ist Jedenstadt. Ich will sich nicht abstellen in Sache auf dem, weil man nicht zukommen zum Talk. Sie spielt sich ab im Mittelalter, in einem Ghetto in Deutschland. Und sie ist geschrieben auf sehr interessanten Häufen, in Grammen und in einer archaisierenden Sprache, also eine Sprache, was ist kemoi altjiddisch, nicht genemestig altjiddisch, nur so ein bisschen die Kollieren und die Tamen von altjiddisch. Und der Gedanke, ja, nichts da ist, was die jiddische Sprachforschung hat in jenen Jahren bewiesen, auszugraben die Äußeres von altjiddischer Literatur.
Und ich will sich nicht abstellen, weil ein Licht wird man nicht wieder gehen zu die anderen wichtigen Themen. Die vierte Drame oder die vierte Theaterpiece, besser gesagt, ist Jacob Jacobson, was zu ihr, mit ihr will ich sich abgeben, bald, nachdem ich will ausrechnen, die ganze theatralische Schaffung von Arend Zeitlin. Das ist geschrieben geworden in 1931. Ja. Mit einem Jahr später, 1932, haben wir die Drame, was heißt Esther und Kasimir. Ich habe geschrieben Kasizir seit Meuchel. Ich schreibe noch einmal Kasimir, der König, der polnische König Kasimir der Größer. Es ist eine Legende, der Größer, König Kasimir der Größer vom 14. Jahrhundert. So haben gehabt eine jüdische Geliebte mit dem Namen Estherke. Sie ist erwiesen geworden als gar nicht unter dem, aber es ist ja da eine ganze Literatur von Polaken auf Polnisch und von Jeden auf Polnisch zu auf Jiddisch, wegen jener mythologischen Liebe von Estherke und Kasimir dem Größten. Zeitlin macht von dem eine Piece, ruft es an, eine jiddisch-polnische Mysterie und sie prüft hereindringen, ob euch durch mystische Kanälen hereindringen in der Größe, in dem größten Sort von den 1000 Jahren Zusammenleben von Jiden und Polaken auf ein Territorium. Und das ist die dosige Piece, sehr eine große Piece mit 85 Akten. Das ist gewesen in 1932. In 1933 der Weber von Balut abgegeben der Thema, sie kann ein Mensch einführen Gerechtigkeit auf der Welt durch einen sehr schönen humoristischen Einfall und ausnutzende Motiven, was ihnen oft voran in der jüdischen Literatur und in anderen Literaturen, trachtet uns als eine Fantasie von einem Menschen, was kriegt, die Macht einzuführen, Jüdische auf der Welt. Und wie soll der Mensch, was hat ja die beste Kavonis, und was sie gewinnt, ein reiner Proletarier, ein Arbeitsmensch, wenn kriegt die Möglichkeit einzuführen, Jüdische auf der Welt, ist beadrogerig Schritt nach Schritt, führt rein das Ärgste. Gseile, Gneve, Mord. Das heißt, als die Utopie von einer humanistischen Lesung für die Frage von Gerechtigkeit wird da im Ganzen gelegt und im Ganzen abgefragt. Im selben Jahr 1933 ist da Chelemir Chachomim, eine Piece, was ist keinmal nicht gedruckt geworden. Sie ist ja gespielt geworden und mit Hatzlache gespielt geworden in Polen in jenem Jahr und in weiteren Jahren. Es ist nicht keine Piece wegen Chelemir Meises. Es ist eine Piece wegen der Frage von, sie existiert der Tod, sie kann man abschaffen dem Tod, oder sie existiert nicht der Tod. Ja. Aber sie heißt Chelemir Chachomim. In 1934 haben wir Weizmann der Zweite. Wir wissen alle, wer es ist Weizmann der Erste, Chaim Weizmann, was ist später geworden Präsident von Medinas Israel, erster Präsident, aber derweil ist Weizmann nur der Vorsitzender von der Zionistischen Weltorganisation, etwas eins. Aber dort tracht uns Zeitlin ein anderer Held, was heißt Weizmann der Zweite. Ich will auch nicht erzählen, in Sache wegen der Piece. Aber in der Piece kommt uns, als alle Jiden bekommen nicht nur das Recht, nur werden gezwungen, sich zu besetzen in Eretz Israel. Alle Jiden von der ganzen Welt müssen sich besetzen in Eretz Israel. Aber die Piece weist durch
grotesken Häufen. Sie ist sehr komische und sehr eine einfallerische Pjese. Es ist eine Farce, ja, ruft es eine Farce. Weiß die Pjese, als das jüdische Volk hat nicht kein Talent für Meluchigkeit. Es hat nicht kein Talent auf zu leben, gut organisiert, schön zusammenleben auf einem Territorium. Jeden in Eretz Israel, nicht weil sie Eretz Israel, nur jeden, weil sie seien alle zusammen und weil sie herausgezogen von der Welt, willen zurück in der Welt herein. Ja? Sie wollen nicht sein zusammen, sie wollen sich nicht kennen, sie wollen zurück in der Welt herein und sie wollen in der Pjese zurück in der Welt herein. Es ist da eine Sache andere Motive in der Pjese. Ich gebe nur etwas von der Thema von jeder einer. Und die letzte Pjese, ich habe schon ausgerechnet über so eine ganze 8, die 9. Pjese ist In keinem Land. Geschrieben in 1939 und das spielt sich ab zwischen Jeden, was man sie herausgetrieben von dem Sudetenrayon, was Nazi-Deutschland dort ist, vernommen. Und sie weigern sich in einem Keinemsland, in einem No-Manns-Land zwischen die Sudeten, wo seine Letzter annexiert geworden durch Deutschland, und Tschechien. Und keiner lässt sie nicht zurück und nicht herein. Und dort spielen sich auch ab verschiedene Sachen, was haben zu tun zwischen anderen mit hechere Keuches, was können bringen Menschen zu Tschuwe, zu Menschlichkeit. Die alle Pjesen haben mehr oder weniger Humor. In Weizmann II., in Chelmer Chachomim, in Weber von Balut ist da Sachhumor. In die andere, aber haltendere, aber Geseder ist voran euch ein humoristischer Element. Und das ist besonders beulet in der Pjese, was ich will jetzt kommentieren, ein bisschen länger. Und das ist, wie gesagt, Jacob Jacobson. Eine Pjese, was ist geschrieben und publiziert geworden in 1931. Das ist, wie gesagt, grotesk in 4 Akten. Ja, ein groteskes Spiel in 4 Akten. Und da will ich ja erzählen ein bisschen mehr von der Handlung von der Pjese. Der erste Akt kommt vor auf ein Schiff. In der Schiff, alle Helden seien symbolische, alle Helden seien stereotypische Überbild. Also ist gesehen der Bazeitlinen. Ihm interessiert nicht die Psychologie von den Gestalten. Ihm interessiert vorzustellen, durch eine Gestalt vorzustellen, etwas, ein Prinzip, etwas, ein Koyach, etwas, eine historische Erscheinung. Sofort das Schiff und auf der Schiff vorn in einem untersten Deck, in einem Keller von der Schiff, vorn die arme Leute, die was emigrieren, weil sie suchen, öfter wird sein Bräut, öfter wird sein zu leben in anderen Bekäumes, weil davon, wenn sie kommen, man versteht, dass das ist miserig Europa, aber sie müssen nicht davon, wenn sie kommen, ist schrecklich, ist nicht keine Hoffnung. Sie fahren, suchen Bräut und öfter auch Freiheit in anderen Bekäumes. Wer sind die armen Leute, der Arbeiter, der Poet, ja, ein Poet, was keiner will nicht lernen, keiner hat ihm nicht den Sinn. Die Prostitutke, symbolische Helden, sie, die Deklassierte, die Herausgestoßene, die Verstoßene in die Randen von der Gesellschaft, sie vorn in dem untersten Deck. In die obersten Klassen vorn Reichere und versteht sich als in der ersten Klasse Ullet Menschen, freilich Orchester spielen,
Man trinkt, man isst, man verbringt sehr schön, man liebt sich, man feiert rechte und linke Liebes von allen Sorten. Aber das wird sehr schnell gewiesen, sehr schnell kommentiert. Und der Riker ist, als in einem gewissen Moment, klingen die Sirenes in der Schiff und der Kapitän ruft von auf alle Männer, alle Vorers auf der Schiff anzusagen, als wir fort zurück, als ist ausgebrochen, die zweite Weltmilchome. Ja, an erste Weltmilchome hat man schon gewusst, von 1914, 1918, und da bricht uns die zweite Weltmilchome zwischen Sowjetenverband und England, also sagt Zeitlins Fantasie in 1931. Das heißt, zwischen der proletarischen Meluche und der kapitalistischen Meluche. Und mit der Verwade keine Milchome. Der Kapitän und dort fort euch etwas ein General in der höheren Klassen, sie rufen alle Menschen, man darf sich einspannen in der Milchome, man darf keine Milchome. Sie do auf der Schiff etwas ein Pilot euch, der ist glücklich, Milchome, wir werden gehen bombardieren. Das alles ist nicht realistisch, ihr versteht, es ist nicht richtig. Als ein Pilot kann von einem Passagierenschiff gleich herausfliehen, bombardieren. Das ist nicht richtig. Es geht in dem, als ein Schiff, was trockt in sich etwas wie ein Stückel Menschheit, was stellt man sich vor, die ganze Menschheit, die Armen und die Reichen, die Zivile, die Militärleute, wird da verhabt von dem Fieber von der Weltmilchome. Der Arbeiter stellt sich entgegen, der Arbeiter sagt, das ist die Milchome von den Kapitalisten. Versteht sich, es fordern auf der Schiff euch Waffenfabrikanten, was reiben sich schön die Hände, sie seien glücklich, also wollen können verkaufen sie ihre Scheure, Armaten, Waffen von allen Sorten, für alle Meluches, für dem Zeit und für jenem Zeit. Ja. Aber der Arbeiter sagt, nein, wir wollen nicht gehen. Wir Arbeiter haben nicht was zu gewinnen in einer Milchome von Kapitalisten. Aber der Schiffkapitän und der General haben einen genialen Einfall. Es folgt auf der Schiff euch der sowjetische Ambassador. Sie rufen ihn raus und der sowjetische Ambassador klärt auf dem Arbeiter. Also ja, die Arbeiter wollen gewinnen die Milchome. Man darf keine Milchome, weil das ist der Moment zu schlagen dem Kapitalismus ein Teutklapp. Was will uns Zeitlin weisen? Will uns weisen, als in der Emerson ist nicht da kein Ideologies. In der Emerson ist da ein Drang, ein stichischer Drang zu morden. Der Mensch darf es haben, weil er ist so, weil ohne einen höheren Zweck, ohne eine geistige Orientation, ohne eine Reinkleid in hohe Themen, was haben nichts zu tun mit Macht und mit Geld, ist der Mensch auf Hefker bei seinen Instinkten und der erste Instinkt stärker auf viele wie die Machtambition, stärker wie die Geldambition, ist der Mordinstinkt. Lassen wir sich aushargenen. Lassen wir sehen, wer wem wird mehr hargenen. Ja? Das ist in Zeitlins Blick der Motor von den Milchomes. Ein Mensch ist da auf der Schiff, was ist anders von allen anderen, und das ist Jacob Jacobson. Jacob Jacobson ist ein jüdischer Gewirr von New York. Ein Gewirr, was ist gekommen in New York ohne Groschen, ein Sohn von etwas Haschames in der Schule in Colomay. Und in New York hat sich heraufgearbeitet und ist geworden ein Billionär. Und hat Chassene gehabt mit einer nicht-jüdischen Frau, Lucy, was ist dazu eine Sängerin in der Metropolitan Opera, und sie stammt von der MSC, My Flower Deures, ja, von der MSC Anglo-Sachsen von reinsten Sort. Mit ihr hat Chassene gehabt mit dem Koyach von seinem Geld. Sie ist ihm nicht getreu. Sie verraten mit jedem einen. Aber er versteht also, wie kann Lucy, was ist von dem Flower abstammige, wie kann sie sein getreu zu Jacobson?
ist normal. Aber will, sie sollen verraten mit dem Moos, mit der Seichel. Wenn Lucy verliebt sich auf das Schiff in einen Pilot, wo es halt in Holmen mit Bombardieren, mit Hargenen und so weiter und nimmt viel Liebe mit ihm, kann es schon Jacobson nicht vertragen, weil sagt, wirst umkommen zusammen mit ihm, ihr wird alle umkommen. Jacobson, Hotscher ist ein Proster Nefesh, was ist Besuchakel? Ein Fabrikant von Häusenknäppel. Aber spielt auf der Schiff die Rolle von Novi. Sagt, das ist Meshugas, ihr wird alle umkommen. Redet mit der Sprache von einem Geschäftsmann. Aber warnt, also wie ein Novi. Und keiner will in die Städten, lacht im Haus. Mit einmal, sieht Jacobson etwas eine wichtige Figur im Wasser und beschließt, noch zu gehen jener Figur und verschwindet im Wasser. Und in weiteren Nacht wohnt schon unter dem Wasser in einem Königreich von den Wassergeistern, also in so Zeitchen ausgetracht, ein Königreich von Wassergeistern, wo es leben in einer besonderen Harmonie, in einer vollen Harmonie, basierend auf dem Gang von der Qualis. Aber die ruhige, idyllische Harmonie von den Wassergeistern wird verstärkt von der Milchome, was hat ausgebrochen, oben auf der Jabosche und auch über den Jam. Ja, weil Strom und Blut kommen verumreinigen die Wasser, wo es tanzen und singen die Wassergeister und so weiter. Und in einem gewissen Moment fällt rein im Wasser der Avion mit dem Pilot und mit seiner Geliebten Lucy Jacobson, beide Teute. Ich will auch nicht machen, die ganze Geschichte. Sie ist lang, sie ist komisch, sie ist sehr verweilendig. Malochen kommen herab unter dem Wasser und sagen, die Menschheit ist umgekommen, sie ist geblieben keiner, aber wir, Malochen vom Himmel, haben gekriegt Befehl, herauszunehmen von unter dem Wasser den einzigen gebliebenen Menschen, was wir wissen, also ist dabei bei den Wassergeistern, wir nehmen ihn in Gan Eden, zu schaffen, eine neue Menschheit. Wird sein der neue Adam, es wird sein eine neue Menschheit. Sie beweisen auf viele Kadaver zu zeigen, Jacobson, was will nicht. Will bestimmt häufig nicht, weil sagt, noch ein Durchfall, so viel tausende Jahre Kultur und Zivilisation. Und so viel, dass wir hargen sich uns alle, eine die andere, bis zum Letzten. Also es kann sein, als ein Beschuga, als ein Kollektive von Mord und Reziche und weiter Reziche. Wer darf es haben? Ich will nicht sein kein Odem, ich will nicht sein kein Erster von einer samen Sache, wo es wird sich wieder einmal überhasern in dieselbe Mieskeit. Und ich kann nicht leben, als Gott steht hinter dem neuen Geschäft, wie ruft es auf seine Geschäftssprache. Will ich nicht, aber die Malochen geben sich an Reiz, ja viele aufzuleben, Mechaie Meisem zu sein, zurückzubringen zum Leben, Lucy. Und Lucy schleppt ihn schon gegen seinen Willen in den neuen Gan Eden. In dem neuen Gan Eden will Jacobson weiter gar nicht wissen von dem Projekt von Wählen an Hayrodem. Aber die Malochen stehen so stark zu, als bet, wir sollen weisen, ein bisschen wissen die Täusen, die Menschheit, was wird herauskommen von ihm. Und man weist ihm am Marionettentheater, weist man ihm die Gestalten, was wollen kommen. Und die Gestalten, was wollen kommen, sind genau dieselbe, was er schon gewähnt. Von Kain, was Hargetevlen, bis Alexander Mugdan, was Shechtois, ganze Völker, bis Wemmenir Wildner und bis Mussolini, als dieselbe Geschichte, dieselbe ewige Überchaserung von Mord, Gseile, Reziche, Mieskeit, Verrat und so weiter. Jacobson sieht das und beschließt, als muss sich herausziehen von der Situation
Und was tut er? Er nimmt sich das Leben. Er hängt sich auf dem Baum von Leben. Was für der Baum hat man in Gan Eden? Den Baum von Leben. Auf dem Baum von Leben hängt er sich auf und endigt mit sich allein und er proklamiert, in einer Welt, wo nicht da Gott, will ich nicht sein. Und Gott ist nicht da hinter dem Geschäft. Das ist ein Geschäft von Fälschers. Ich stelle ab da, dass der Zählung der Sipper am Mainze von der Piese, die zu geben, ein Stück Interpretation. Jacob Jacobson ist nicht in unserem Namen. Ja. Ich gebe die dosige Interpretation, weil ich weiß, dass ihr wird nicht so bald lehnen. Die Piese ist keinmal nicht publiziert geworden in einer Buchform. Sie ist nur da in einem Sammelbuch, was heißt Amolina Joivel, was ist erschienen in Warschau 1931. Zum Unterschied von seinen anderen Piesen, was Zettel hat sie ja eingesammelt in 2 Bänden beim Sof von seinem Leben. Im 2. Band hat schon herausgegeben, die Harmonie. Oder die Piese nicht da reingenommen. Ich habe sie gefunden, wenn ich habe genommen forschen Zettel, dann habe ich sie gefunden in jenem seltenen Sammelbuch Amolina Joivel und habe darum dem gemacht, also viel Tararam, als Sof hat man sie übergesetzt in Französisch, man hat sie schon gespielt, etliche Mal. Mehalsin spielen jetzt mit der Amateurentruppe von dem Pariser Jiddisch Center. Halten sie in Spielen und sagt, ja, da ganz schöne Herzloche. Heute muss man mit Ebertiteln geben zu verstehen auf einer anderen Sprache, was man redet auf der Szene. Es hat sich gestellt, früher in Jiddisch, mein Kollege Chayle Bier in London, schon mit gute 20 Jahren zurück. Und auf Französisch hat man sie gestellt ein paar Mal. Öfter schon auf Englisch auch, ich bin nicht sicher. Aber gut, die Piese ist möglich gegeben eine Interpretation, weil wir auch noch nicht beim Lehnen die Piese gufen. Man heißt nicht das Jacob Jacobson. Jacob Jacobson ist also gut wie zu sagen, Yankov ben Yisrael, Yid ben Yid. Und die Chochme von Zeitlins Synthese in der Dosiker Gestalt ist nehmen a self-made man. Sie ist ein Mensch, was hat Klömitsch gemacht, sich allein. Das, was Zeitlin hat in seine alle Pieces gewiesen, als das ist ein Absurd. Als sie nicht stock in neuer Mensch, als der Mensch macht nicht sich allein, ist der self-made man, ist der Träger von dem Wort, es ist nicht so eine Sache. Der, was sagt, ich will nicht hören die Malochen. Die Malochen, das sind also wie eine Bürokratie von einem totalitaristischen Regime. Sie dürfen oben das Volk, geht zu oben über was zur Regierung. Sie dürfen oben eine Menschheit, geht zu können drehen mit der Menschheit. Aber nicht zu ihr Wohl, nicht zu dem Wohl von Menschen. Das geht sie an in der linken Piate. Und nicht zu der Griechen Epis. Sie macht nicht aus, als seit Meuchel dort sich etwas zerklungen, schau Detail. Ja. Ja, die Malochim will nicht der Griechen etwas Hechers durch den beschaffenen neuen Menschheit. Sie wollen Poshet versichern sie ihre Postens. Man ist ein Malach, man bleibt ein Malach und not über was zu verwalten, über was zu regieren. Das ist Zeitlins Geschrei und die Piese ist eine Sache klüger und eine Sache cheinefdicker und eine Sache komplizierter, wie was ich habe bewiesen zu erzählen. Und ich meine, sie ist eine gute Synthese von seinem Guck auf Geschichte und auch ein guter Beweis von seinem größten schreiberischen und theatralischen Talent. Da stelle ich sich ab, das heißt, wir gewöhnlich in zusammen mitten und ob sich da Frage ist und ob man kann sich stellen auf Jiddisch, wir sind sehr gut. Gut, einen größten Dank, Yitzchak. Ich habe starke Neugier von dem Einblick in und Überblick über Zeitlins Theater. Wir haben da etliche Fragen in die verbliebenen Minuten. Man fragt, das fragt selten Nummern, das selten kann Nummern. Sie
Zeitlins Pieces haben gehabt, seine gewinn populär, was für ein Aufnehmen haben sie gehabt und du hast uns erzählt, dass Sachen seine nicht herausgekommen, nicht gewinn gedruckt. Ja. Ich habe erzählt, ihr uns sei wegen dem Aufnehmen in allgemein und eure Zeit wegen dem, wie so ihr gefunden, das was ihr gefunden, die nicht gedruckt sind. Nun, die Metalle nicht gedruckt, sind zum Schluss gedruckt geworden in die Band, was Zeitlin hat allein zusammengenommen und was oder sein Alman haben herausgegeben in 1973, 1974, efter habe ich in einem Jahr, aber etwas als eins, ja, ist sie gewinn gering sie zu gewinnen, aber hat sie euch teilweise übergearbeitet, ja. Aber die Mehrheit sind ja gedruckt geworden. Brenner ist gedruckt geworden. Janke Frank Euchet. Jidenstadt nicht, aber man hat sie gespielt. Brenner und Janke Frank, weiß ich nicht, sie haben sie einmal gespielt, sie haben sicher nicht gehabt, kein Theater hat es lachen. Jidenstadt hat man damals nicht gedruckt, man hat sie gedruckt in die 70er Jahren. Aber der Pfarrer hat sie ja gehabt, hat es lachen, man hat sie gespielt von Sof 1929 in verschiedenen Städten in Polen und kann sein in anderen Orten auch. Und es ist ja eine Piese, was hat gehabt, ein schöner Abklang beim Eulen. Jacob Jacobson ist keinmal nicht gespielt geworden und keinmal nicht übergedruckt geworden. Esther und Casimir der Größer ist abgedruckt geworden in Zeitlings Journal Globus in 1932. Das heißt, keine größere Leserschaft hat sie nicht gehabt, weil das gewesen ein literarischer Journal für eine intellektuelle Elite. Aber Morris Schwarz von dem New Yorker Jüdischen Kunsttheater hat sie genommen in sein Repertoire in 1939. Und zu lieb der Piese hat verbeten, Zeitlinen zu kommen von Warsche in New York, sich Anteil zu nehmen. Und das ist die Siebe, für was Zeitlin ist leben geblieben, bis er sein ganzes Mischproche ist umgekommen in Polen. Er ist gekommen im Januar 1939 in Amerika, versteht sich, als ist gekommen mit einem Gedanke und einer größeren Kavone zu gefinnenden Häufen wie überzubringen, die Mischproche. Weil man hat schon gesehen, in 1939 was es kocht sich in Polen, was es kann da geschehen. Es ist ihm nicht gelungen zu bringen, die Mischproche. Aber derweil ist er geblieben in Amerika, ist geblieben stecken in Kuba, eine Stückelzeit, bis man ihn zurück reingelassen in Amerika. Aber das ist es, heißt es, als die Morris Schwarz hat sie gestellt und die Piese hat gehabt als Loch in Amerika, die hat sie gespielt in welchen von Jahren in verschiedenen Orten. Ich allein habe sie kindweise gesehen in Buenos Aires, wenn ich bin alt gewesen, kann sein 11 Jahre oder 12 Jahre. Und Morris Schwarz ist gekommen, wie er pflegt kommen mit etlichen von seinen Akteuren, mit seiner Tochter Francis, was hat gespielt, Take Esterke, die Heldin von der Piese. Ist es, als das hat gehabt, eine ganz schöne Herzlache. Der Weber von Balut ist geblieben in Xaviad und ist gedruckt geworden in 1924. Ich weiß nicht, ob man es einmal gespielt. Chelemer Chachomim, was man sie keinmal nicht gedruckt, euch nicht beim Sof von seinem Leben. Und was ich habe nur gesehen, einmal ein Manuskript, was ist mit, ein Manuskript nicht, eine Maschinenversion, ein Maschinenskript, was ist mit später verfallen geworden, ich weiß nicht, wo ist hingekommen, ist Chelemer Chachomim und Davke Jo, gehabt eine schöne Theaterherzlache, gespielt geworden in Polen, in New York, und auch in Buenos Aires, aber nicht für meine Zeiten, ich habe es nicht gesehen. Ja, ich habe nur gehabt einen Einblick in der Piese einmal. Es ist da gezählt, als solche maschinengeschriebene Kopies. In Jerusalem ist da etwas. Ja. Die jüdische Melucha, der Weizmann der Zweite, es wollte den Ajoischer, wir sollen es spielen, eine wunderliche Piese, was hat eine Sache zu sagen, euch heutzutage. Stellt euch vor, die Beziehung von jüdischem Volk zu Eretz Israel. Ja? Sie hat oder hat nicht kein Talent zu Eretz Israel, wie sie vielleicht sagen, Scholemasch. Aber es ist nicht gespielt geworden. Es ist gedruckt geworden in dem Journal Globus, damals in 1934, und übergedruckt geworden in die Band von den 70er Jahren, aber das ist alles. In keinem Land ist gedruckt geworden in Opatoschus und Lewigs Sammelbücher
damals in 1939 oder 1940, auf wie viel ich weiß, nicht gespielt geworden. Und öfter einmal ja, da zermischt sich mir ein bisschen der Sikaren. Ja, das ist es. Jetzt fragt mir auch mal weiter die Frage wegen Punkt wegen ein Apparat, Balut oder Balut. Für was meinst du, hat ausgeklebt Dafke Balut? Für ein Motiv, ein Ort? Weil dort hat gewohnt ein Gedicht der emsser jüdischer Proletariat. Und hat gewollt weisen, als durch eine symbolische Gestalt, ein frommen Weber, aber ein Jegie Kapaimnik, ein Arbeiter für Balebatim, ja, was verdient winzig, was lebt in Armkeit, mit einer kranken Weib, mit einer versessener Tochter, mit einer Balebos, was will man auswerfen, für nicht zahlen Geld, mit dem Wort, ein emsser Proletarier, was hat zu tun mit allen Zores von Armkeit und von Unterdrückung, und was mit einmal wird nicht Saschir. Ja, aber in seiner Fantasie ist es etwas mehr wie ein Schires. Nu, es ist nicht wichtig, es ist ein Cholm, es ist nicht kein Cholm. Der Riker, wird der Heuben gemacht zur Position von einem Gott. Und geht einfach in Joischer, Leute, sein Verstand. Und wir können meinen, als ein Mensch, ja, ist für was? Weil Dafke, der emsser Gedichter Proletariat von ja, Balut oder Balut. Ich habe gefunden in poetischen Schaffungen, als es gerammt sich so, als man darf sagen Balut. Aber Geweis. Der ist der Symbol, ja, der jüdische Proletarier kämpft für Gerechtigkeit und strebt zu Gerechtigkeit und darf Gerechtigkeit. Aber er meint, als ein Mensch, a viele der gelittenste Mensch, kann durch seine Praktik, kann der noch einführen, Joischer auf der Welt, oder er da ist. Guten Dank. Noch eine Frage. Sagst, als das ist ein mystischer Schreiber, ein mystischer Dramaturg. Ist kenntlich skeptisch wegen alle Ideologien und alle gucken auf alle philosophische gucken. Ist dafür heißt es, ist ein Anti-Utopist. Hat eine Utopie? Ist da eine Zeitliche Utopie? Ja, hat eine Utopie. Aber seine Utopie, wie sie vielleicht sagen, Jesu, ist nicht von der Welt. Wenn man in Weizmann der Zweite, fordern alle Jeden weg zurück von Eretz Israel. Sie bleiben nicht dort. Aber ein klein Heifele junge Leid mit einer starken mystischen Inspiration, sie bleiben ja. Und sie gehen gründen als eine Meluche, eine meschichische Meluche vom Pastecher. Sie ist sehr schön. Sie ist in einem scharfen Gegensatz mit dem Vers von der ganzen Piese. Mit einmal endigt sich die Piese mit einer feierlich, heilige Stimmung. Aber es ist klar wie der Tag. Das, was passiert mit Rav Binyan von dem jüdischen Volk, also die Antläufen von Eretz Israel, ist es nicht im Ganzen realistisch, aber wir können es verstehen in realistischen Terminen. Wir können gucken auf dem und sagen, es ist etwas, was kann geschehen. Bescheid die Utopie ist klar wie der Tag, also es ist nicht mehr wie eine Utopie, sie kann nicht sein. Dasselbe ist, in Jacob Jacobson sehen wir, als in dieser Welt, was ist ausgetan von Geistigkeit, was ist ausgetan von einer höheren Strebung, höher viele wie Gerechtigkeit, höher viele wie Schönheit. Eine Strebung, die soll verbinden den Menschen mit der höheren Koech in dieser Welt, haben jeden nicht was zu tun. Ja? Jacob Jacobson hat Chassene gehabt mit Lucien, das heißt, er hat Chassene gehabt mit der modernen Kultur. Sie ist nicht kein Jiddisch, aber sie ist auch eine Sängerin in der Oper. Sie symbolisiert die meirewdicke Kultur. Ja? Und er hat sie lieb. Sie nicht, dass weicht von ihr und warft sie ab. Er hat sie lieb. Aber sie speit ihm im Pornem. Sie verrät ihm bei jeder Gelegenheit. Sie schließt sich an in alle Rezichen beschugassen, in alle Instinkten spielen,
was führen die Welt. Ja? Das heißt, der Ried hat nicht was zu tun in der dosiger Welt. Aber die Milchome, der Churben, hat versteht sich, als auch Sachen geändert in Zeitlins Weltbahnen. Weil das auch gut ist, was der Churben hat uns alle, auch viele, die von seinen Gebäuden geworden sind, später hat uns alle zerträßelt und übergekehrt. Aber Zeitlin hat verloren, ein Weib und ein Sohn und ein Taten und ein Bruder. Sind nicht keine Kleinigkeit, bleiben einer allein von einer ganzen Sprache und verloren ein ganz polnisches Judentum, in welchem hat gewurzelt. Ja? Versteht sich, als hat sich bei ihm gebeten, ist demselben Jacob Jacobson, was das mehr keinmal nicht gewollt überdrucken und weisen, hat ihm übergearbeitet auf Hebräisch in einer langen theatralischen Poeme, was ist heraus in 1964 unter dem Namen Chalomo shel Olam. Wir können sagen Chalomo shel Olam, aber in jener Zeit hat schon Zeitling geschrieben mit sfardischer Akzentierung. Also als Chalomo shel Olam chazert über die Sache von den Elementen von Jacob Jacobson, aber auf ein bisschen gematterten Häufen. Avade ist es voll mit Klugschaft und mit feinen Amzoes und feinen Grammen und mit der Sache Symbolen zwischen sehr solche Avade, was ich habe nicht verstanden im Ganzen, aber gemattert. Das heißt, ein bisschen gekienzelt und ja, es ändert sich mit einer Utopie. Der Jacob Jacobson von der Piese, was ist gar anders. Ist ein Professor von Geschichte in Jerusalemer Universität und die ganze lange Aventur seine spielt sich ab in Cholem auf der Sofke von einem Psychoanalytiker. Ja. Aber was ist sein Ausführ von dem allem? Nimmt sich nicht das Leben, beschließt, dass wird gründen eine politische Partei und das wird heißen die Partei für die gesäderte Allie. Aber Allie meinte dort nicht, das besetzen sich von Jeden, von den Tfuzes in Eretz Israel. Allie meint gesäderte geistige Allie. Schau Ja. Geistigkeit, steigen im Geist, wachsen im Geist, achsidischer Ideal, ja, wächst, es ist eine Utopie, aber wieder einmal eine Utopie, was kann nur bleiben Utopie. Danke. Es fragt Scholem Beinfeld wegen Musik zu den Pieces. Zuerst ist gewähnt Musik. Ja. Und Scholem Sekunde, das heißt, Schwarz hat bestellt, bei Zetteln schon in New York, meine ich, soll schreiben etwas, man soll es können singen in der Piese Esterke. Und das ist das Kelbu. Ja, das berühmte Kelbu, auf dem Wagen liegt der Kelbu, liegt gebunden mit der Strick, hoch in den Himmel flieht ein Adler, flieht und dreht sich hin und zurück. Das ist Zeitlins Lied, für welchen Scholem Sekunde geschaffen Musik. Und Minestam ist gewinn mehr Musik bei der Piese. Jetzt wir, das heißt der Pariser Jiddisch Center, unser Träumtheater, also ist unser Amatorentheater, angeführt von unserem Direktor Tal Hever Chibowski, hat jetzt gestellt die Piese und unser ein eigener Musiker mit einem sehr französischen Namen Nicolas Dupin hat geschaffen Musik für Jacob Jacobson. Wegen die anderen Pieces weiß ich nicht. Ich weiß nicht, ob die jüdische Meluche, wenn wir sie gespielt sind, nicht die jüdische Meluche, die Jidenstadt, wenn wir sie gespielt, hat sie gespielt mit Musik oder nicht. Ich weiß nicht, ich schlage sich auch nicht, weil wir nicht gewinnen, also schwer sich zu wissen, aber ich habe es nicht getan. Levana Mizrahi fragt wegen ein Vergleich zwischen Zeitlins jüdische und hebräische Pieces. Der Vergleich ist ein Katalog von Anderskeiten. Zwischen Jacob Jacobson und Chalomo shel Olam ist da eine kenntliche Verbindung, weil der Grundgedanke ist derselbe und eine Sache von den Entwicklungen sind dieselbe, aber der Gang ist auch sehr anders und die Verplanternischen in der Poeme sind sehr anders. Aber es ist da
ein formeller Unterschied, ein größer. Zeitlings jüdische Pieces sind also gespielt, sind also nicht gespielt. Sie sind sehr passig zum Spielen oder ein Regisseur, wo sie gedarf fort zupassen, zuschneiden und also weiter. Aber sie sind Pieces für ein Theater. Sie sind Pieces aufzuspielen. Beschaß die 3 hebräische sind dramatische Poemes oder theatralische Poemes. Ja, wie ihr wollt. Lange wie der jüdische Gottes. Ja, sie ziehen sich über hunderter Seiten auf Hebräisch, was ist länger wie auf Jiddisch, versteht sich, es vernimmt, es wird vernommen in Übersetzung, das sagt mehr Ort. Sie seien nicht zum Spielen, sie seien zum Lernen. Sie seien in einer poetischen Form, spielendig, jonglierendig mit der Sache, poetische Formen, ja, längere und kürzere Versen, gegrammt und nicht gegrammt, dialogierte, einmal nicht dialogierte, es ist nicht kein Theatermaterial. Und in der Thematik ist euch anders, weil Achutz, Chalomo shel Olam, was wie gesagt ist ein Aufsprutz von Jacob Jacobson, sind die anderen zwei, die längste und die größte von 1957, was heißt Ben Haesh ve Hayesha, zwischen Feier und Auslesung, ist das im Ganzen axiert auf dem Churban und auf noch einem Churban. Kann es nicht haben, keine Sache zu tun mit der Thematik von einer Farmilchomediker Piesi auf Jiddisch. Und die andere, die zweite von 19, Ben Jescha ist von 54 und jetzt der von 1957 ist Ashiva Lezechron Yaakov. Und das ist eine autobiografische Piese, was hat zu tun mit Zeitlingsjahr in Eretz Israel 1921. Sei wie autobiografisch, nicht autobiografisch, als es bei Zeitlingen Teretz zu weisen, die behaltene Verbindungen zwischen unten und oben, zwischen Mensch und Kosmos, zwischen Jid und alte, wie soll ich sagen, archetypische Keuches von dem jüdischen Amol sind nicht doch in Stam der Zählende Mainze zu der Mainze. Aber euch die Thematik, was ist in der Form autobiografisch, ist schwer zu vergleichen, mit welcher es ist Piese auf Jiddisch. Also wie Zeitlin hat nicht ausgeklippen a Thema, kede ist damals so zu erzählen la Meise, hat mir nicht ausgeklippen, Yitzchok Niborski, damals so zu retten für uns. Wir schätzen sehr, ob sehr eine interessante Lektion, Yitzchok. A Dank von Kommen, a Dank teure Eule für eure Fragen, für euer Interesse.